Unsere Marken verkaufen nicht nur Autos und Technik. Sie stehen für eine Haltung, für ein Lebensgefühl, für echte, bleibende Werte. Aber sowas von, Martin! Blech, Gummi und Rohs, ja so riecht VB. Hier macht man gern den Führerschein, Wolfsburg, Wolfsburg. Hier geht man in Puff, bläst Dreck in die Luft, verarscht die Welt und schwimmt in Geld. Wolfsburg, Wolfsburg, das Ganze aufklären, darauf ist hier keiner erpiecht. Die Mafia redet halt nicht, jeder hält dicht. Wir schauen mal vorbei, bei Scheißverein Nummer zwei. Hier sitzt man fest am Arsch der Welt, in Old Wolfsburg. Wenn's einer wegschafft, so wie der, dann kommt er nie mehr her. Ja, so bist du, Wolfsburg, Wolfsburg. Die Stimmung geht so einigermaßen ab. Wenn ihr nicht langsam aufhört, dann wird es doch beschissener für uns hier drin. Ihr müsst aufhören damit. Es muss wieder Ruhe einkehren. Ja, wir hören ja schon auf.